Hallo Freunde, ich habe tolle Granny vs. Baldi Animation entdeckt und die schauen wir jetzt an. Vergesst nicht zu abonnieren, Daumen hoch wäre echt geil. Und jetzt viel Spaß mit dem Video. Hallo Leute, herzlich willkommen auf meinem Kanal. Heute gucken wir Granny vs. Baldi. Ja, das ist eine Pause von Hornström. Ich habe ihn vor einer Weile immer gefragt, ob ich auf die Videos reagieren darf. Ja, ich darf. Und, ja, ich sage, Play. Lass gerne einen Daumen hoch rein, oder? Wäre echt korrekt. Hm, dieser Blick weiß. Und ich hatte so ein Baldi an. Hm. Oh. Hahaha. Where are you? Do you want to play hide and seek? Hm. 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 Ich finde, ein Herzball, die hat. Hm. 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 Ich geh rum. Hm. Hm. Hi. This is a big old humanoid. Może. What's happening? Bendy? Hi. Do you want to play hide and see? Bendy? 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 Oh Granny is so hungry. He's standing on the table. Setzt Inke finde ich komik Jetzt fängt Tag Zwei an Moment Nochmal Jetzt fängt Tag Zwei Jetzt fängt Tag Zwei an Bläh Bläh Marius Zaun Bläh Möglichst keinen Lärm machen Bläh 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 Shelf Bläh Ja, ich weiß, wer es ist. Unspann. Zack, unspann. Und der finale Akt kommt bald. Gerade Armherry oder von Granny. Jetzt der finale Akt von Granny vs. Bald. Play! Der mal auf Zehenspitzen durchs Haus schleicht. Oh, no, no! So leise wie nicht. Hä? Hm. Hä? Oh, Risa. Oh, Risa. Schrodo. Au. Öffnen. Tschüss. Ah, ha, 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 ha. Jede Loll. Das war das Lachen von Tadigos. Where are you? Von Spongebob von Tadigos. Do you want to play hide and seek? He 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 he. Öhöh. Not to start and tschüss. Ah ja, vergessen ins Garage drauf zu machen. Ja, das ist jetzt ein bisschen blöd gelaufen. Oh, da guckt euch mal bald. Ah, ich schuld ja keinem. Äh, ich schuld ja keinem. Äh, ich schuld ja keinem. Äh, ich schuld ja nicht. Äh, ich schuld ja nicht. Äh, ich schuld ja nicht. Oh, guckt euch mal bald. Oh, du guckst euch mal bald. I see you. AHHHHH! Die Nase weiß. Ja, das ist ja nicht so. Hä? Hi. Äh, äh, I... Aua. Aua. Ah. Das hat mir... Ich muss mir auch gerne die Begräding-Internatur verstecken. Wo bist du? Ich werde euch Hans-Rump nach meiner Willbusschrank verlinken. Könnt ihr mal bei ihm vorbeischauen. Ich werde euch den Segen vorbeischauen. Ich werde euch das nicht vorbeischauen. Ich habe euch das nicht dran. Nein, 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 nein! Oh mein Gott! Ah, aag, der Kopf auf den Kopf des Scheiss! Und es ist ihm schmerzen. I I Nein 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 No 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 Oh na, oh na, oh na, oh na, oh na, oh na. No, nah, no, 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 no. I see you. Alter, shit. Hast du denn das Leben? Und du freust dich, ne? Und du diese Lache weißt. Ich kenn diese Lache schon gar nicht mehr. Ich kenn diese Lache gar nicht mehr. Das ist nämlich ein Alter-Sound. Sogar danach geht's noch weiter. Wir gucken uns im vierten Teil lang. Jetzt fängt Tag 4 an. Leid. Tag 4. Ja, wenn man träumt. Dann fängt die Lärme an. Sieht sich irgendwo aus. Where are you? Do you want to play hide and seek? Do you want to play hide and seek? Do you want to play hide and seek? These steps are going to play hide and seek. They are looking out of the ear. That could not be able to play. Oh, I'll see you. Is that a new hair? I'll see you. I'll see you. I'll see you. Ha ha ha! Ha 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 ha! Ow! Beep meep! Oh, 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 oh! No! Aua, voll auf die Zwölf. I see you. Gehen die Latter. Look at this dude. To be continued. Danach geht's... Ich glaub, danach geht's noch weiter, aber ich hab... Es gibt noch keine... Granny vs. Bodhi und so. Richtig stark. Lass euch auf einen Lasten-Draumen hoch rein, ein Abo da und dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Haut rein, all the reds. Und für jedenfalls besonders. Haut rein und tschau. Leute, tschüss.